Essstörungen bei Männern. In diesem Film berichten Männer über ihre persönlichen Erfahrungen, ärztliche Hilfe bei Essstörungen zu suchen. Ich habe gezögert, zum Arzt zu gehen, weil ich Angst hatte, deswegen schief angesehen zu werden. Ich glaube, die Gesellschaft sieht es als eine Frauenkrankheit. Ich glaube, was Ärzte wissen sollten, ist, dass es nicht frauenspezifisch ist. Und es geht auch nicht um Kontrolle, das ist meine persönliche Meinung. Es geht um Sicherheit. Die Essstörung ist ein Schutzpanzer. Wenn man jemanden kennt, der viel Sport treibt, sollte man mal dran denken, dass es eine Essstörung sein könnte. Vielleicht nicht einfach sagen, super Mann, du treibst so viel Sport, du lebst hier so gesund. Als ich ärztliche Hilfe gesucht habe, wollte ich am Anfang vor allem, dass es akzeptiert wird. Dass der Arzt es einfach weiß und dass es erst einmal im Raum steht. Ich will vor allem, dass mein Arzt mir zuhört, einfach mal offen ist und dass ich nicht kritisiert werde. Es kann wirklich große Angst machen, gerade das offenzulegen, wofür du dich so sehr schämst. Wenn jemand dir das plötzlich wegnehmen will oder dir die Möglichkeit wegnimmt, mit deinen Problemen umzugehen, das kann wirklich große Angst machen. Für den Arzt sind es nur 10 Minuten vom Tag, aber für den Patienten sind das Wochen, Monate, vielleicht Jahre, die er darüber nachdenken muss. Ich bin wegen meiner Depressionen hingegangen. Also es war dieser Tiefpunkt mit Depressionen, der mich dazu gebracht hat, zum Arzt zu gehen. Meine Essgewohnheiten waren total chaotisch. Ich hatte schwere Magen-Darm-Beschwerden und Herzrasen, aber ich war äußerlich verdammt gut in Form und da sagte mein Arzt nur, ach, das wird schon wieder. Du fühlst dich wirklich furchtbar. Aber was echt geholfen hat, war, als meine Ärztin einfach gesagt hat, ich mache mir Sorgen um sie. Sie fragte mich, ob diese oder jene Untersuchung in Ordnung wäre. Das war eine starke und ermutigende Botschaft für mich. Du hast Teil an den Entscheidungen. Ich zwing dich nicht zu irgendwas. Es war schwierig für meinen Arzt zu verstehen, dass die Essstörung eine bestimmte Funktion hatte. Mich auf einmal damit beschäftigen zu müssen, war beängstigend. Irgendwie denkst du, wenn du um Hilfe bitten musst, bist du ein Versager. Meine Ärztin war wirklich gut. Sie kannte die Beratungsstellen vor Ort und sagte, während Sie auf Ihre Therapie warten, sind hier Beratungsstellen, die Ihnen helfen können. Und sie hatte viel Verständnis und achtete immer darauf, dass ich wusste, wann sie arbeitet, sodass ich Termine mit ihr ausmachen konnte und nicht jedes Mal alles neu erklären musste. Ein Arzt sagte mal zu mir, ich bin mir nicht ganz sicher, wohin ich sie überweisen kann. Ich muss mal bei meinen Kollegen nachfragen. Und diese Ehrlichkeit war echt gut. Es ist wirklich kompliziert. Es gibt keine einfachen Lösungen und keine 2 Menschen sind gleich. Ich glaube, das ist wichtig. Man kann uns nicht alle in dieselbe Schublade stecken. Mein Arzt wusste, dass es nichts mit Essen zu tun hat, sondern mit mir als Person. Ich glaube, es hilft, Hoffnung zu geben. Statt zu sagen, wir nehmen dir die Essstörung weg, zu sagen, wir können dir deine Konzentration wiedergeben, deine Liebe am Leben, deinen Intellekt, Freude, deine Persönlichkeit, deine Beziehung zu dir selbst, zu anderen. All diese positiven Aspekte sind wichtig, statt wir nehmen dir jetzt was weg. Deutsche Übersetzung Heike Bartel, Synchronsprecher Alex St. Peter Jackson und Alexander Barlinger.